Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Need for Speed Heat. Und wir sind da beim letzten Punkt, wo wir aufgehört haben. Und zwar haben wir ja leider ein Rennen verloren, beziehungsweise unser Auto ist einfach von der Beschleunigung her nicht so extrem schnell oder nicht so schnell, wie ich es mir wünschte. Darum gehen wir jetzt kurz zum Tuning-Shop und schauen mal, ob wir können irgendwelche Teile kaufen können, wo wir können das Auto ein bisschen schneller machen können. Weil wir brauchen ein bisschen den extra Speed. Oder beziehungsweise die extra Beschleunigung, so muss ich sagen. Kann ich nicht. Wieso geht's nicht? Kann ich ihn nur am Tag besuchen? Wahrscheinlich, so wie es aussieht. Okay, ja, wir fetzen jetzt einfach schnell in die Garage her. Und dann tun wir schnell die Nacht beenden. Nacht beendet! Eine Nacht nach der anderen. Ah. Wie wären wir da? 45 Reputation-Punkte. Geil, Mann! Wir machen richtig Fortschritt. So, Tuning. Leistungstuning, da habe ich gemeint, kein Motorwechsel. Ah, jetzt könnten wir einen Motorwechsel machen. Okay, wir haben schon relativ höchstes Tuning drin, eigentlich alles schon auf Pro Plus. Lader können wir noch nicht upgraden. Nitro können wir auch nicht mehr upgraden. Ah, Fahrwerk, da könnten wir jetzt einstellen, in welche Kategorie dass wir wieder gehen. Ein Racing-Fahrwerk erleichtert es dir, deinen Wagen in Kurven auf der Ideallinie zu halten, wodurch höhere Kurvengeschwindigkeiten möglich sind. Was ist Straße? Ein Straßenfahrwerk ermöglicht höhere Geschwindigkeiten auf dem Asphalt, eignet sich aber nicht für Offroad-Fahrten. Okay. Ja, da klatsche ich mal da so ein Sportfahrwerk noch rein. Vielleicht nützt es ja irgendetwas. Ah, scheiße, wir müssen einfach. Ah, da könnte man noch einen anderen Schlappen drauf klatschen. Hä? Driftreifen, Racing-Reifen. Ja, komm, ich klatsche da auch einen Rennreifen drauf, dass wir mehr Grip haben in der Kurve. Getriebeparts müssen wir nicht ändern, da auch nicht. Differential könnten wir jetzt auch noch ändern, könnten wir auch noch mal optimieren. Aber ich würde mal sagen, wir lassen es so. Vielleicht hilft jetzt das schon, andere Reifen. Keine Ahnung, wir haben ja das letzte Mal ein bisschen gelost. Geht es aber gleich zuerst im Tag raus, weil ich möchte kurz schauen, wie das ist, wenn ich jetzt da zum Mechaniker gehe oder zu dieser Tuning-Werkstatt, ob ich dann irgendwie kann Verbesserungsparts kaufen kann. Oh shit, mein Kaffee. Oh shit! Ja. Oh. Oh, kalt ist ja nicht mehr so geil. Sonst ist ja geil. Also, wir fahren jetzt mal schnell kurz zum Tuning, zu der Tuning-Werkstatt oder der Tuning-Teil, was auch immer, der Typ da hinten, wo der heisst, keine Ahnung, wie man jetzt dann wieder sagt. Wir fahren schnell kurz zu ihm, weil vielleicht können wir jetzt etwas kaufen, oder? Ja, jetzt geht's, okay, du kannst ja nur am Tag aufsuchen. Aber das ist wahrscheinlich das Gleiche, hä, so wie es aussieht. Ja, voll, das ist wieder das Gleiche. Alles klar! Ah, warte, was haben wir da noch? Hilfs-Items, was ist das? Killswitch. Ah, da kannst du so Zeug. Ah, da kannst du so Extras kaufen. Okay, alles klar. Gut, ja, dann würde ich sagen, wir versuchen es nochmal. Wir fahren zurück zu der Enna, zu ihrem Punkt. Oder zum, wie sagt man dem, zum Marker dort vorne. Starten hat das nochmal, das Rennen. Vielleicht eben schaffen wir es jetzt. Vielleicht hat uns einfach nur wirklich ein anderer Pneu gefehlt und ein anderer Dings. Kann ich es gaxen? Was habe ich jetzt rein da? Sand, nein, nicht anderes Getriebe. Was habe ich da? Andere Reifen und. Manchmal bin ich so gewastet, ey, echt. Manchmal check ich einfach gar nicht mehr. Andere Gummi habe ich jetzt draufgelegt und. Oh! Alter! Bin ich jetzt verschrocken, Mann. Wie die Schmier um die Ecke gekommen ist. Was ich wollte schauen, oder was ich jetzt mache, was vielleicht mehr Sinn würde machen, ich weiß es nicht. Selber schalten, macht euch das Sinn? Muss ich erst mal schauen. Ich kann mir gut vorstellen, dass eben selber schalten bei so Rennen noch vielleicht das ein bisschen Sinn macht. Wie läuft der Wagen? Läuft wie geschmiert. Weil mir dunkt es manchmal eben, er ist ein bisschen der falsche Gang. Und darum habe ich da so wenig Speed. Gerne. Aber wir lernen es jetzt mal, wir fahren jetzt mal oder versuchen mal, das Rennen zu machen. Starten nochmal das Ganze und jetzt müssen wir ja wieder irgendwo herbrettern mit ihr. Ich hoffe, du bist bereit. Dir auch hallo. Mit dieser komischen Kreuze da, ey. Nein, aber wie gesagt, das Auto, was sie hat, ist schon geil, aber ja. Ist halt ein Nippon. Ich fahre mal voraus, weil ich weiss nicht, wo durch. Nervös? Hör zu, hier geht's nicht um mich. Ich hoffe nur, sie mag Du musst nachher. dir klar machen, damit unsere Crew aufsteigt. Mich kennen die Leute bereits. Wo willst du hin? Ich unterstütze dich, aber du Was, wo will ich her? Wo willst du her? Loser bist wie. Wie deine letzte Crew? Du bist besser als sie. Hoffen wir's. Scheiße, biegt sie da ab. Also, die Speed Boys. Nein, sie Wer biegt sind da ab. die? Naja, Kenny natürlich. Unsere Midlife-Crisis auf Rädern. Und Daryl. Er redet nicht viel, ist aber der Bessere. Scheiße, ich glaube, da biegt man ab. Ich weiß nicht. Nein, da. Nein, scheiße, da vorne hat man so abbiegen. Sie sind die Okay, ich weiß doch nicht mehr ganz genau, woher. Zieh die Strecke. Und da Kenny Da es biegt sie ab. sich selbst leicht macht, solltest du mit Überraschungen rechnen. Und jetzt so links. Oder? Ja. Sehr gut. Also. Hä, dort ist etwas zusammengebrochen. Was ist jetzt zusammengefallen? Hure komisch ausgesehen. Also wir fahren jetzt mal das Rennen. Nochmal gegen die zwei Idioten hier. Und da hoffe ich mal, dass wir jetzt das gewinnen. Eigentlich sollten wir sie voll verrupfen, weil unser Auto ist wesentlich schneller. Also auch im echten Leben. Bock auf eine Gratis-Fahrstunde? Wir warten an der Ziellinie auf euch. Irgendwie verstehe ich das nicht so. Also wir versuchen es jetzt nochmal. Wir haben ja in der letzten Folge haben wir ja da richtig gefailt. Jetzt haben wir aber andere Pneu drauf und verdammt, was habe ich gebaut? Ah, ein anderes Fahrwerk. Ah, jetzt ein anderes Fahrwerk und ein anderer Pneu. Jetzt haben wir alles ein bisschen auf Racing getrimmt, dass wir ein bisschen schnelleren Kurvenspeed hätten. Und eben gerade das, dunkt es mir, ist so ein bisschen das Problem gewesen, dass wir gerade aus der Kurve raus ein bisschen zu langsam gewesen sind. Aber jetzt schauen wir mal, vielleicht sind wir jetzt ein bisschen schneller. Vielleicht hat es mal an dem gelegen. Das wäre auch schon geil. Und dann würde ich mal behaupten, dass wir auch wieder ein bisschen Geld sparen, wieder dafür, dass wir ein bisschen andere Autos können dann kaufen, weil jetzt fahren wir ein bisschen in der Nacht und dann tun wir auch wieder Sachen freischalten, logischerweise. Okay, oh, dann hast du zweite. Hey, Respekt, Mann, sie hat etwas auf dem Kasten. Nitro. Gut, haben wir wieder ein bisschen Touren. Sieht gut aus bis jetzt. Wir haben jetzt bis jetzt eigentlich kein Problem gehabt. Gut so, ich sichere dich ab. Doch das Auto fährt jetzt ein bisschen besser. Jetzt habe ich kein Nitro gerade, da wäre jetzt eben gerade Nitro gut gewesen. Aber jetzt habe ich es so. Ah, geht schon noch ab der Karre, hey, jetzt. Wow, shit. So. Scheiße. Voll abgeräumt dort. Alter, blöde Fahne, geh weg. So. Noch ist alles drin. Was war da für ein Auto gewesen jetzt? So, ich versuche gerade ein bisschen weniger reden, dafür ein bisschen mich konzentrieren, dass ich es nicht nochmal muss fahren. Aber bis jetzt sieht es halt wirklich gut aus. Jetzt darf ich einfach da vorne nicht verkacken. Nein, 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 geh weg, du Auto. Oh, sie sind hure weit hinten. Ah, alles easy. Hä, wieso sind sie jetzt so schlecht? Oh, sind sie hure schlecht, gut gewesen und jetzt sind sie hure. Oh! Oh, shit, alter Schwede, Mann. Was ist jetzt das hier? Weil ich die Tafel mitnehmen. Dann kommt. Ah, shit, jetzt zieht sie vorbei. Die räumt da auch gerade alles mit, ey. So, gut können abkürzen da. Wir nehmen jetzt den Speed mit, den wir haben. Also jetzt hat eigentlich unser Auto vollkommen wegziehen. Nitro haben wir noch, nice. Und das ist der sichere Sieg. Ja, Mann, wir haben es geschafft. Okay, also in dem Fall mit den Reifen und dem Fahrwerk, das hat schon mal etwas gebracht, würde ich mal behaupten. Nice, Rennen beendet. Wir haben hier noch ein bisschen Kohle geholt, jetzt nehme ich mal an. Und auch ein bisschen Reputation-Punkte geholt. Ah, jetzt kommt eine Sequenz, okay. Schauen wir mal, was passiert. Eine der Kurven hat mich einen Scheinwerfer gekostet. Was hast du erwischt? Weiß nicht, ein Mülleimer oder sowas. Müll ist es jetzt sowieso. Hey, ist das nicht ein? Oh shit! Nein, nein, Weckt nein, das nein, Team nein, auf, ihr kriegt nein! eine Was soll Lieferung. das? Was? Hey, weg von dem Fahrzeug! Ausweis, na los! Rivera, hä? Ist das Ihr Wagen? Ja. Gibt es ein Problem, Officer? Kommt drauf an. Wir haben eine Menge Meldungen bekommen, dass ein Fahrzeug wie dieses in illegale Aktivitäten verwickelt sein soll. Augen nach vorn! Was bedeutet, ich habe das Recht, es zu beschlagnahmen. Wo waren Sie letzte Nacht? Wir waren hier, wir waren. Wir waren hier. Mi, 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 mi. Sie, Ausweis! Vollpfosten, netter Name. Haben Sie ein Auto? Ja, Sir. Ja, Officer! Wo ist es? Da drüben. Nice. Vielleicht habe ich das Falsche beschlagnahmt. Shaw, wo bist du gerade? Auf dem Weg. Schlüssel. Warum das denn? Schlüssel. Wollen Sie es wieder? Sie haben 10 Tage. Dann wird es geschrottet. Aber ich denke 10, vielleicht auch früher. Fahren Sie vorsichtig. Sag nichts. Bring mich nach Hause. Okay, also, scheiße, Mann, ihr Auto ist auch beschlagnahmt worden und der Typ irgendwie voll der grösste Penner auf dieser Welt, Mann. Liebsten dem Schutt in den Arsch geben, ey. Also, wenn wir da die Anna heimfahren in dem Fall. Hure bitter, ey, wieder einfach ihr Auto beschlagnahmt. Ich hab die Kontrolle. Jemand will was von mir? Also, da fetzen wir mal jetzt zu ihr heim. Sie wohnt ja, das ist ja gerade da vorne. Jetzt habe ich gemerkt, dass wir noch weit fahren, aber Und ich hab nichts. wohnt ja gerade da vorne. Wir sehen uns später. Wow! Danke fürs Mitnehmen. So, flambieren wir da schnell das Gestrüpp alles. Laden wir sie ab da. Und einmal Nacht beendet. Ah, okay, es tut automatisch beenden. Ich hätte jetzt gedacht, es geht noch weiter in der Nacht, aber so ist es einfach nicht. Haben wir ein bisschen Erfahrungspunkte geholt und auch ein bisschen Kohle verdient. Ist auch gut. Gerade als das Street Racing-Problem unter Kontrolle zu sein schien, hat sich letzte Nacht eine Gruppe Racer auf den Straßen ausgetobt und dabei Schäden in Höhe von mehreren tausend Dollar verursacht. Viele Einwohner haben Angst vor dem, was als nächstes passieren könnte. Das zeigt uns doch, dass meine Taskforce nötig ist. Jetzt mehr als jemals zuvor. Diese Tat ist unverzeihlich. Und ich verspreche, dass ich alles tun werde, was in meiner Macht steht, um sicherzustellen, dass so etwas nie wieder geschieht. Also, das klingt genau nach so einer Sache, die jemand tun würde, um herauszustechen. Ah, ist halb so wild. Vermisst du es nicht? Reich mal rüber. Anna sagt, du warst gut. Gut genug für die League. Was ist passiert? Ich weiß, sie versteht es nicht. Und shit, ich auch nicht. Aber es gibt Konsequenzen, die schlimmer sind, als eine Crew zu verlieren. Weißt du, nach letzter Nacht bin ich wirklich erstaunt, dass sie noch nicht vor mir angegeben hat. Zu müde, denke ich. Ja. Wenn du Zeit hast, hätte ich da was für dich. Ein alter Freund von mir nervt voll rum. Er will sehen, was du drauf hast. Hat gute Kontakte. Ich glaube, das würde sich für dich lohnen. Sicher, ich fahr mal hin. Danke. Kein Ding. Und jetzt zu dir. Gut, also dann haben wir die Mission abgeschlossen. Ein bisschen mehr als 3000 Reputation-Punkte bekommen und 40.000 Dollar noch. Haben wir noch etwas freigeschaltet? Bereit zur Abholung. Erreiche Okay. Ein Cabriolet. Schlecht, haben wir noch etwas freigeschaltet an Fahrzeug. Ja, neue Wagen freigeschaltet. Was haben wir da bekommen? Ein Mercedes AMG A45, ein Audi S5 Sportback Infiniti Q60S, ein Land Rover Range Rover Sport SVR. Alles Autos, die ich gar nicht fühle. Nein, also bis auf den Audi. Ist aber nur ein S5, nicht ein RS5. Ja, aber da würde ich mal sagen, wir sind jetzt bei rund 16 Minuten, knapp 15 Minuten, ein bisschen mehr als 15 Minuten wahrscheinlich, wenn ich etwas noch weggeschnitten habe. Und ja, da würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dieser Folge von Need for Speed Heat. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!